Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manolo. Heute mit dabei ist der Didi. Hoi, Didi. Sali, Sali. Der Schrottheinz. Guten Morgen. Der Spanky. Morgen. Jo. Der Sasa. Heyo. Der Mike. Salut! Und der 99%. Hallo. Mr. 99. Mr. 99 confirmed. Da, ich sehe- Das ist das so. Der Didi ist's. Er Ich bin hat Detective. den Weißt Ich weiss. du es überhaupt? Ah, Der Didi? Mike. Ah, das ist nicht der Didi. Ja. Gar keine Waffe. Nur Es ist dunkel Didi. hier. Es ist dunkel. Hallo, Mike. Ja, Sarah, muss ich machen dir extra das T-Shirt. Dort steht dann nachher drauf. 99. Dort steht dann drauf Mr. 9,9%. 9,99%. Ja, 9,99, genau. 9,99. Hey, der Sarah muss Wer ist da? nur auf dem Dings, im Sniper empfangen. Wer schießt? Ja, nicht einmal. Sarah Nein, geschossen. ich habe nicht einmal einen Sniper. Sarah Mu. Hallo! Er ist dort, er ist im Lift gefahren. Aber ich Ah, hab nein, ich stirb, ich stirb. Ah! Sarah Ja, hat auf den Detective geschossen. Gar nicht wahr. Sicher, Didi, ich hab Tschüss gesehen, Mann. Wenn ihr gesehen, dann verschießen. Didi What habe the ich auf, fuck? Didi Oh, habe ich auf der- dich geschossen. Oh nein. Keine Ahnung. Ja, Alter, du nein. fliegst durch die Map wie ein Ja, fucking wie Spider-Man. Am Schluss knallt er gegen die Wand und stirbst. Die Amazing Didi. Spider-Man, Spider-Man. Ich bin dafür, dass wir Aramu. den Mike abschießen. Er gibt jedem immer die Schuld. Spanky, lebst du noch? Ja, genau. Ich bin dafür, Sehr, wie dass du wir geschossen Sarah Du hast Spanky? nicht einmal, ich hab noch keinen einzigen Schuss abgegeben. Der Spanky ist da. Die ganze Zeit. Wo ist der Spanky? Gegen Sind ihr Antwort. überhaupt alle? Ich weiß nicht, ich sehe nur einen Danke. Didi Ich weiß gar rumfliegen. nicht, wo ihr seid. Ich sehe nur einen Didi rum. Ja. Da unten ist jemand, hat Mike. Okay. Hallo. Wow, Didi. wer hat geschossen? Ich hab nochmal geschaut, ob ich die Lampen ausschießen kann. So, Der ja. hat der Spanky umgelassen. Ich lade dich auch um. Ich lade dich auch um. Schrotti, Wer ist wieso das? bist Wer du- ist das? Wieso bist du Jemand hat Sarah geschossen, Mu. das Ding hat geschossen dort oben. Wer ist das dort? Wer? Wo? Was? Wer hat geschossen? Schrotti hat geschossen. Mit der Rotti. AWP. Okay, ich nehme ihn. Nein. Wo? Ah, wo sind wir? Nein! Nein! Ah, der Tino. Wow. Bitch. Brechen den nicht mit der Er ab, ist mit schon der tot, AU, er ist okay, das schon ist zu weit. tot. Ich bin hinter ihm Oh, gelandet. nice. Holy shit. Nice. Und Hey, da wäre ein Sniper gelegen. Und jetzt bin ich wieder weg. Jetzt mal Drive. Eine Pistole, ja. Wer lebt denn alles noch? Hier. Ah, warte, ich sollte noch confirmen, glaubst du? Jo. Ich würde sagen, der Sasa, ich habe gesehen, wie er einen Silent Sniper Was? Ich hat hab gar verräumt. Er hat zwei Main-Waffen. Ein Seich. Dich da Also, noch. es war bei mir gewesen in der Nähe. Weil ich hätte ihn schon längst verschossen. Denke ich dran. Der Null hat vorhin. Siehst du, der schießt. Der Mike, ja, der Sasa ist es. Da. Nein. Didi, wenn du den scheiß Grappling Hook nicht gehabt hast, ich schwöre. Juhu. Er ist untargetable gesehen. Du hast nicht können verschießen, Gott. Nein! Ich bin echt immer schlimmer gewesen. Nachher Weißt du, gesehen, ich wie da so haben am wir Anvisieren und plötzlich fliegt so ein Didi durch vor dem Spawn. Das ist Wo ist gut eigentlich gewesen. der Neymar? Neymar? Nein, der ist raus. Nein, Das ist mach schon lange gegangen. Stimmt, stimmt. Ja, das war jetzt lustig gewesen. Und du hast Ja, nicht das ist gecheckt, lustig dass ich gewesen, ja. hinter dir gelandet bin. Hey. Ja, aber Anu, was hast du für eine Waffe gehabt? Zuerst oder nachher? GSG Der One. erste, wo mich abgeschossen hast mit. Er hat wahrscheinlich das GSG gehabt, oder? Nein, der normale Sniper. Okay. Aha, eben, ich hab gerade gemeint, so mit dem 16 da. Also. Aber Nein, du hast ja. extrem gut geschossen, ich bin gar nicht zum Schiessen gekommen. Ich habe nicht gesehen, ich habe probiert zu verschießen, die noch auf dich alle gezielt haben, aber ich habe nie einen gesehen, Gott verdammt. Ja, ich habe gerade dem Manu seinen Kopf schön auf dem Kreuz gehabt, dann kommt irgend so einer von Sasso ist hinten und bei mir. dann Ja, schön. tot. In dem Fall Sarah muss Detective, aber hui! Oh, Oh, das- Wow, Hallo? was ist passiert? Ich bin noch da, bin noch da. Irgendetwas ist explodiert in meiner Nähe. Holy shit. Wir auch. Ich habe wieder in Deckung. Hallo. Okay. Schau ein bisschen um mich herum, wenn du da gerade im Dingsel Sicher bist, dann nicht. mit mir ist etwas explodiert. Ja, ich habe jetzt aufgejagt. Danke. Aber ist es da gewesen? Ja. Danke. Was? Ich hab gemeint, dass er das meint. Danke ist's. What the fuck? Wieso kommst du aufs Spanky? Wo er neben mir durchgelaufen ist einfach. What the fuck, die Ich hab jetzt fast abgeschossen. Ist das so ein Saram? Er ist neben Hey! mir durchgelaufen. Der Saso, der Saso! Der Was? Didi, der Didi! Der Saso? Ja, der Saso! Ich hab so gesehen, Spanky, ich hab nur nicht gesehen, was hergekommen ist. Gift getroffen, Giftschuss. Der Saso ist, Mann! Wo ist er? Warte. Anne! Anne, das also gekillt. Schrotti schießt Ich mit seh, der wie er geschossen Silenced. Ja, die Ding da. Die, G3SG1. Nein! Jetzt habe ich sie abgerührt. Scheiße. Oh nein, sie ist noch da. Nein! Ich hab's gerade gesehen, es ist so gut gewesen. Wer ist dort bei diesen Leichen vorbeigelaufen? Ich. Ah, da hat So. es noch eine andere. Nicht mal confirmen. Ja, Nicht wirklich, ich muss zuerst schauen, ob jetzt da noch jemand kommt, Mann. Das also. Die haben da Den aneinander kann alle ich gegenseitig beschossen. abgenommen. So, jetzt fangen wir mal an. Kleinen Moment. Okay, der erste. Didi. Das ist Nächste, ja Moment. tot. Ah, den hast du. Da so. Spanky. Da hinten liegt auch noch einer. Oh, pff, Saramu, ich schwör. Da liegt auch noch einer. Oh. Der Mike. Der Mike. Darum, weißt du, ich hätte dich schon Millionen Mal killen können, aber ich bin ein Innocent. Der ist der Anulu. Mann, ich habe selber nur noch 61. Oh! Oh, nein! Da ist ein Saramu, nein! Nein, Yes! Saramu, nein! Yes. Oh nein, so. Wer yes, hallo? Du wirst ja verschossen. Du kriegst eine Kugel zwischen den Augen. Sehr schön. Nein! Yes! Oder du, nice an. Hehehehe. Sehr schön Ey, Anulo, von wo bist du gekommen? Ich bin noch hinter im Eckeli gestanden. Nein! Ich hab nicht Spanky gesehen, oder der Mike, easy, okay, easy. Sehr schöne Wiederbelebungsaktion. Ah. Du musst ein bisschen mehr wüten. Das ist richtig geil gewesen, Anulu. Während dem Bestätigen noch wieder Jo, ich so danke, er nutzt das sicher, um mich wieder zu beleben. Also völlig so, er lässt sich mega Zeit und ich so, es ist so auffällig, aber es checkt kein Schwein. Das ist so gut gesehen. Wer hat gerufen die ganze Zeit das Saso, das Saso? Ich bin's ja gesehen. Ja, aber du bist wirklich gewesen. Ja, Jo. er hat auf jemanden geschossen, ich hab's gesehen, dass Ich habe das Spanky mit dem Giftpfeil versehen. Und dann wird ich abgeschossen. Und dann haben wir das Saso und dann kommt Anulo von irgendeinem Mädchen führen. Ich habe ihn ja verschossen, das Saso. Hallo Ich bin Saramu. tot. Hallo! Ich verfolge dich jetzt, da wirst du es sein, ich weiss es. Nein. Nein, Mal, ich knall dich grad ab. Mike. Das ist ja die. Ino, Alle Mike. weißt du das? Nein, die ist jetzt. Saso, Alle gang Mike. weg. Ich will nur Muni aufnehmen. Spanky ist detected. Ja, das darfst du. Was? Ganz Ich knapp. hab das Spanky. Mike. Wer ist Detective? Spanky, gut. Spanky ist detected. Die Map ist cool. Nein, Ja, die ist cool. nein. Wieso Ah, sie sie- fest. Detective noch nicht Nur, gefragt. nur wenn du ein Sniper Battle hast, siehst du niemand. Ich wär Jemand hat schiessen. geschossen in meiner Wer hat Nähe. Nur, ich habe geschossen, ich habe nur getestet, wie die Waffe ist. Ah, ja, das Ah, sag ich auch. Schrotti bei Das mir, sag ich auch, Schrotti bei mir. ich hab ins Oh, Gesicht was, wo geschossen. bei dir? Ah, da! Hier, hinter dir. Es leben noch alle, also von dem her. Also, Ja. Schrotti, gang weg. Wieso willst du Ja, das ich wissen? gehe. Das ist mein Dach. Beruhig dich, Anu. Gang fort. Ich kann da gar nicht runter. Ich guck da Der hat sicher aber nicht ab, dann bin ich tot. Die zielt auf mich. Wo bin ich Ah, runtergekommen? Sarah, Ich hätte Ah, können bist du schiessen, Mann! Ah, warte, ich will. Wer will schiessen? Sarah, Kann ich nicht. Spanky! Lass mich durch! Spanky! Nein, Sarah will help. Nein! Ich bin hier zuerst gewesen, hau da ab. Nein, ich bin Detective, verpiss Hey. dich. Hau du doch ab! Nein, hau du Hallo? doch ab! Hallo, du doch auch. Jetzt Sarah, gang Sarah. du weg! Hey, Oh Mann. Hey. Gang jetzt Hey, weg! Da, los. hörst du? Hey, Achtung, hinter uns! Da kommt einer, der Saso, da ist es. So ein Scheiß! Es ist sicher der Saramu, Mann. Der gibt jedem die Schuld, wenn er es ist. Der wird das Ja. Spanky schon lange. Oh, hast du das gehört? Der Saramu ist geschossen. 99,9%. Spanky, lebst du noch? Also, Ja, ah, du lebst noch gut. Oh, was ist das denn? Der hat sich Irgendjemand verletzt. ist jetzt da gerade. Ja, Da wird doch rumgeschissen, oder nicht? Rumgeschissen? Rumgeschissen. Ja, wenn du aufs WC gehst, wird rumgeschissen. Eindeutig. Wir sind schon Helden. Endlich ist das Spanky weggegangen. Hä, das Bank ist nicht mehr oben. Hä? Spanky? Danke. Oh, ah, da! Sarumu! Hey, jetzt Sarumu! Aha. Hey! Das ist schon- Hey! Hey, mach das blöde Flashlight aus, dann sehen sie uns, du Leute. Hey, ich weiß nicht, Mach das Alter. blöde Flashlight. Hey! Oh, danke. Komm jetzt weg, Mann! Hey, ich verschiesse dich. Was? Was? Du blöder blöder. Detective schiessen! Alter! Ey, jetzt Ey, wir sind doch versteck so dich im danke. anderen Loch. Ah! Ich hab, Da Hey, was ist jetzt? okay, Oder nicht? Was ist jetzt? ich hab versehentlich Spanky. Sarumu Spanky. Hä? Spanky? Spanky? Wo bist du? Danke, ist Doppelagent. Ich glaub, das Spanky. Bank ist Doppelagent. So, okay, hast du dir ein Bier beim Bräteln versprochen, gell? Gib's zu! Die schießen Das mir, Bier Mann. beim Braten. Ja, der Didi, viel vermuten, sag auch. Wo ist der Didi? Ja, der Didi. Wo? Oh, Er ist dort im... Wo ist der Didi? Didi, wo ist der Didi? Wo ist er? Rechts! Keine Ahnung, Mann! Du weißt gar nicht, wo ich bin. Könntest du mal Licht anmachen, Nulu? Ich seh dich so schlecht, Amix. Gell? Warte, ich komme jetzt zu. Hallo, hier. Wo bist du? Schau in die Blinken, da bin ich. Wo blinkst Hey, du? Hey, wer sniped umeinander? Die Didi, la will sie. Wo ist der? Wo ist der Didi? Sehr schön, Schrotti. Das... Warte nur, Spanky, du bekommst... Der andere kommt von hinten. Nein, Ich dachte, das ist sicher der Didi. Und dann so. Nö. Hey, Anu, Nein, nein, ich gesehen, nein, ich bin nein, die nein. ganze Zeit am Anskopen gewesen. Nein, Sarumu, nein, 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 musst dich jetzt nicht rausschnurren. Mit dir schno... Nein, Mit dir... nein. Nein, mit dir... Leute, Mit dir stoss ich nicht an, Nein. du Sack, du. Oh, Hast du das gehört? Doch, ne? doch, auch die. Hast du gehört, Ah, dort Spanky? oben kommt der Ja. Ja. Der nimmt das voll locker. Scheiß auf den Sarumu. Ja, Ja. sicher, Mann. Scheiße, was an. Oh, warum kann ich nicht Ey, das ist zu viel. Fast verreckt. Ein Schutz, den ich auf Ah. dieser Map nicht brauche. Nein, überhaupt nicht. Was kannst du Ein nicht? Schutz. Rot. Mich kannst du nicht brauchen auf der Map. Ich würde sagen, der verstangene Schrott kannst du nicht brauchen. auf der- Ja, So, da so. Das auch, oder was? so. So, bei mir. Das bei Didi bei mir. mir. Didi bei mir. Ich hab sogar so einen Sniper gesehen. Das ist dumm, oder? Nein, ich Das kann ist wie unschuldig. Ich habe nichts gemacht. Ja, da wird geschossen. Mhm. Der Schiess Didi zurück. ist tot. Der Didi ist tot. Ist gerade auch wieder Sorry. verschossen worden. Wieso ist der Didi Da, tot? da, bei mir. Ah, ich habe confirmed. Didi ist tot. Wow, auf mich auch! Auf mich schiesst! Ich habe noch Wo? Wo 78. bist du? So, Oh, hö! weißt du. Ah, das Wo ist bist du? Spanky. Okay, hi. Anu, wo bist du? In der Silent Sniper. GSG. Was steht dort? Wo? Ja, das ist nichts. Warte jetzt. Ja, sie ist auch eben. Ich bin immer noch beim Didi. Oh fuck, aber das Spanky verschossen. Voll gesniped, voll heftig und ich bin fast auch tot. Halbes Leben noch. Die Sniper von irgendwo. So, wieso sagst du nichts, wenn du einen findest? Der Hä? Ich kann ja nicht. Da so. Da so. Da so. Hat nicht jetzt gerade jemand verschossen? Ey, wo? Ah, dort hinten liegt er. Dort ist Blut einfach. Mir schiesst jemand! Scheiße, bin ich... Wo schiesst? Wo schießt Achtung! jemand? Achtung, Achtung, Achtung! Wo? Wo? Der Lift? Wer hat den Lift abgeschossen jetzt? Trader wahrscheinlich. Ich bin beim Lift einer hat auf mich geschossen. Gell? Hey, wer? Ah, der Schrott! Also Schrotti ist's, hä? Natürlich ist es Rote. Danke. Alter, so heftig. Weißt du, ich sehe, wie das Banky verschossen wird, will confirmen und dann so BAM! Ja, das ist so geil gewesen. Ich bin so froh gewesen, dass ich. Hey, hallo, geht's noch? Aber der erste Mal ist Hört der Schrott anzünden. Nein, Scheiße. Du hast mich nicht gekriegt. Holy shit! Ich habe so Glück gehabt beim Anu, weil der Anu hat einen Schrot gehabt, glaube ich. Ja, ich hab drei, Ja. ich hab etwa zwei oder dreimal auf ihn geschossen, es hat nichts genützt. Das ist so geil gewesen. Ciao! Ah, schade, ist jetzt fertig gewesen, wärst noch schön geflogen. Ja. Was für eine Waffe? SG 552, was ist das? Das ist die Looty Sniper. Das ist kein Sniper, Das ist überhaupt kein Sniper. Das Nein, ist stimmt, aber du kannst als Sniper das ist benutzen. voll Sniper automatisch. so. Ja, voll. Du kannst gut mit ihrer Sniper, so meine ich. Achso. Ja, Also ich kann doch nicht snipen. Ich nehme die SGS 1 gern, weil die ist gesilenced. Ich nehme die andere. Also ich habe die andere. You know. Ja, sorry. Ino! Ich Traitor. Oh, okay. Moment. Scheiße. Ah, Ich bin Treuter. Was? Hey, ich bin Diktator. Wer? Der Sarah? Ja. Tschüss die jetzt, ist gut. Nein. Moll, du hast gesagt, So. das ist ein Traitor. Ja. Oh, wo ist das? Okay. Das das ist lange, schon du mich darfst verschiessen. Oh, sicher. Wahrscheinlich, Was ist das gewesen? Da ist der irgendwas Mike explodiert. Das ist ein Diss. Hm, so Ja, nicht grad. Ja, das war ein Incendiary gewesen. LOL, Traitor! In den Szenario. Irgendjemand Was, schiesst. Didi? Was? Wer ist Traitor? Wer? Ja, der Mike hat den Grappling Hook gekauft und nicht Spider-Man gegangen. Ja, ich bin. Darum habe ich schon geschrauen. Okay, ja. Ja, es ist mega, ich bin auch mega verschrocken. So plötzlich so, what the fuck geht ab? Ja, ich will so ausprobieren und chill jetzt. Aber Spider-Man gegangen nicht. Dann ist es. Ja, der Spider-Man ist geiler. Spider-Gun. Die kann ich gar nicht kaufen. hä? Von mir ist, glaube ich, geschossen worden. Neben mir ist ein Fass umgekippt. What the fuck? Okay. Nein, aber mir ist es Fass. Anulu, wo zielst du hin? Hey. Ich bin Wow, wow, also immer noch hinter wow, mir. wow. Wow, shit, was ist denn da passiert? Wer kommt da rauf? Hä? Ich bin raufgelaufen noch immer. Rothals, gang Ah, weg, gang ja, weg. ich gehe eins weiter rauf bei dir, ist gut. Nein, du gehst. Da läuft schon wieder jemand nach. Ah, da hockt hey. noch mal einer. What the fuck, weißt du? Haup, haup, haup. Ja, ist gut, nur weil ich grün bin. Nein, haup, haup, haup. Nur weil ich Schrotti, bin. Schrott, Ja, Didi, ja, Didi. ja, ich Geh kann. weg. Hau weg. Hey, pst. Warte kurz, ich hasse gerade. Didi! Didi ist abgekehrt. Wo ist Wow! Das Haus brennt! Wow, da brennt! Schrotti! What the fuck? Ich glaub, das ist Schrotti Der gewesen. schießt auf mich, ich hab nichts gemacht. Ich hab nicht einen Schuss abgegeben in dieser Runde. Didi steht noch dort. Was macht Didi dort? Das Haus! Er hat gerade einen verschossen, ich hab's genau gesehen. Okay, wo ist er denn? Ich seh gerade nachher und er checkt's nicht. Er ist Der tot. Didi. Ah! Der Didi hat ihn erschossen. Ja, aber er ist tot, er ist Traitor, er ist Traitor. Ah, okay. Ich hab genau gesehen, wie er gerade einen verschossen hat. Und dann bin ich ihm nachgelaufen. Und er hat es gecheckt. So, wer lebt noch alles? Ah, nur Luis. Aramu. Anulu, wo Aramu. ziehst du hin? Hier ist Aramu. Köpfli. Hier ist Köpfli. Der hat nur gesehen. Hallo. Ja, das weißt du, was ich gesehen. Ja. Mit dem Saramu. Hä? Hey, Anton, der schießt auf mich. Didi schießt auf Wer? mich. Wer? Ist uns Didi? extra daneben. Der Didi. Ich hab einen Traitor. Also bis jetzt hat er mich noch nicht bereicht. Ja gut, ja, okay. Didi? Wer ist jetzt oben? Ah, Das bin ich. Detective. Also, Wo ist Saramu? Kennen wir so nicht. Alter, Saramu ist doch, Mann. Jemand hat auf mich Was? geschossen. Wer ist jemand? Das war Null, das war Null, 100%. Ich habe nicht geschossen, ich bin mir hier urgrusig am Verstecken, Mann. Welcher Monk hat denn auf mich geschossen? Und zeig dich. Bin mir aber gerade am Fragen. Dann ist es Sarumu. Wo ist eigentlich das Bänkchen hin? Das war vorher auch gerade da gewesen. Ich bin da hinter dir, Mann. Ah, ich gesehen. Da die ganze Zeit, du rennst. Wow. Hallo. Nicht, ist gut, ist gut, gut. Noch gut grusig. Grapple hockt. Wo ist der Hure Das ist von Saru? Manulu rübergekommen. Das, das ist von Manulu gekommen, 100%. Sicher nicht! Doch! Ich komm da nicht raus! Ich überlebe, du kleine Ratte. Okay. Hey, der Anu ist, der Anu! Anu, du Das hast du. Wer ist das gewesen? So, wir hat nicht ganz geklappt. Das war's schon wieder mit der Folge. Merci fürs Zuschauen. Und bis beim nächsten Mal wieder dabei. Tschüss zusammen, merci. Ciao zusammen.